Gedicht gegen das Manöver Defender. Defender 2020 im Osten geht auf unsere Kosten. Wir rufen auf zu Protesten im Westen. Den NATO-Militärstrategen kommt Russland als Erzfeind gelegen. Auch Fernost, Palästina und China. Deutschland ist Drehpunkt. Nicht unterschieden, nicht disjunkt, als Hinterland befohlen, denn Polen. Von Merkel heißt es, sie regiert, wenn sie Trumps Kriege ungeniert, transatlantisch verbündet, verkündet. Die werktätigen Massen sollen ihr folgen, aber sie hassen Zerstörung und Lüge für Kriege. Lasst uns dagegen sein, ob jung, ob alt, ob groß, ob klein, wir fordern entschieden den Frieden. Wir grüßen die Soldaten aus der Amis vergeigten Staaten, willkommen mit Appeal in Zivil. Uniformträger laden wir ein, zechen mit ihnen Burgunderwein, machen sie frank und offen, besoffen. Zum Lagern in einem geheimen Versteck nehmen Munition und Waffen wir ihnen weg, schmettern zum abgeblasenen Krieg Marschmusik. Untergraben ihre Kampfmoral mit grünen Lorbeerkränzen und Floral, begegnen Kriegstransporten mit Torten. Sabotiert die Killerdrohnen, den Weg versperrt den Fahrkolonnen, die militärisch irren, blockieren. Zeigt Friedenstaubenfahnen auf Wasserstraßen, Autobahnen, Besatzerschikanen verbannen. Die Jungs im Militärkonvoi behindern, stoppen, ganz ohne Scheu die kalte Schulter zeigen, den Feigen, den reichen Rüstungsindustriellen, sich mutig in die Schussbahn stellen, die Mörderbande stoppen, sich kloppen. Leben lassen sich retten, wenn sich die Züge verspäten, die Schienen besetzen und ätzen, die Sturmfahnen einholen, wenn Panzerbrigaden rollen, keine Tapferkeitsorden, kein Morden. Die Kirchenglocken läuten, soll Friedensbereitschaft bedeuten. Nie wieder Kriege, Ulrike. Lehrer mit ihren Kindern müssen die Kriege verhindern. Kriege statt zu verenden, beenden. Um dem Frieden zu dienen, Malocher an euren Maschinen verweigert allzeit die Arbeit. Blutiger Kriegsspiele Ende fordern Musiker und Prominente. Rufen uns hinterher, stellt euch quer. Auf riesigen Leinwandplakaten zum Abschied der fremden Soldaten fordern wir unseren Sieg. Schluss mit Krieg.